Aus dem venezianischen Credo Denn was geschieht, ist maßlos, Und Entsetzen wölkt wie Gewitter über jedem Nacken. Es jagt der Tod mit flammenden Schabracken Durch Tag und Nacht, Und seine Hufe fetzen, was Werk und Leben heißt, Zu tausend Stücken. Sein Geißelhieb weiß jeden Leib zu finden, Sein Atem lässt die Sehenden erblinden, Und Baum und Stauch verfällt vor seinen Blicken. Bis in die Träume flackert sein Gelächter, Und in die Zukunft reiht er die Gebeine, Ein Mordbesessener und ein Blutbezechter. Wer baut, wenn noch bei letzten Brandes Scheine Ein Gott dem Würger in die Zügel fällt, Aus diesem Chaos eine neue Welt? Ein Messiah. Untertitelung des ZDF, 2020